Der Winter in der Stadt Der Winter in der Stadt bedeutet Schnee, bedeutet Schneematsch und Wasser und bedeutet natürlich auch für Eisdeck. Ja, sehen wir uns mal die Lowa Schuhe im Detail an. Also ausgerüstet sind sie mit Gore-Tex. Außen haben sie ein schlichtes Design mit Rauleder. Eine sehr, sehr griffige Sohle, die von Lowa selber entwickelt. Und hergestellt wird, also ihr seht selber, das beißt sich richtig fest in den Schnee hinein. Da bleibt nichts übrig. Interessant ist ein weicher Schaft. Innen drin haben wir als Zwischensohle eine Sohle, die mit Filz überzogen ist, dass die physisch warm bleiben. Hier seht ihr eine ordentlich verarbeitete, verklebte Braunsohle. Die sorgt dafür, dass der Schuh gut seitensteif ist, was sehr wichtig ist, wenn man im Winter unterwegs ist. Dazwischen haben wir eine gut dämpfende Mittelsohle, damit ihr wirklich lange durch die Stadt gehen könnt. Ja, und was eben bei diesem Sneaker sehr interessant ist, einfach, dass er wirklich elegante Herkunft passt zur Jeans, passt zu allem Möglichen und ist ein wirklich sehr sehenswerter Schuh für den Winter in der Stadt. Ja, und was mir auch noch sehr, sehr sympathisch ist, hergestellt, ist der Dublin 3 in der Slowakei. Also er kommt nicht aus Fernost, sondern ein gutes Stück Europa und ihr könnt euch wirklich sicher sein, dass ihr dafür etwas bekommt, das fair und ordentlich hergestellt worden ist. Zum Thema ordentlich, man sieht es hier an den Sichtnähten, die wirklich ganz, ganz professionell und hochpräzise genäht worden sind. Und das macht einfach was her. Das ist wirklich ein Schuh, den ihr länger als nur einen winnt. Liebe Kinderautorer, was soll ich anderes sagen? Der Dublin 3 ist ein wirklich rundum gelungener Schuh von Lowa, der Bergsportmarke aus Bayern. Was kann es anderes geben für den in der EU hergestellten hochwertigen Schuh für den Winter in der Stadt als Sechskompasse von Sechsmöglichen? Schaut's wieder bei uns rein, macht's es gut, bis dann, Fittings, Servus. Untertitelung des ZDF für funk, 2017